Hoi mitenand, ich bin Nadine und heute möchte ich ganz gern mit euch über das Thema Weihnachten mit Kind von 0 bis 12 Monaten schwätzen. Ich habe mir überlegt, wie wir die Kinder dann auch in die Weihnachtszeit könnten mit einbeziehen. Als erster Gedanke hatte ich, dass man ja mit diesen Kindern vielleicht auch schon etwas Kleines zu Weihnachten kann basteln für Omi, Opi oder auch für Gotti, Götti. Und dann, ja, eben wirklich etwas Kleines. Wir könnten ja einfach einen Handabdruck oder einen Fußabdruck machen. Dafür empfehle ich euch aber, hautfreundliche Farbe zu nehmen, wie zum Beispiel Fingerfarbe oder so. Eben weil die Haut der Babys noch wirklich sehr empfindlich ist, dass man da drauf schaut. Ja. Dann als Zweites, wie man die Kinder auch integrieren kann, habe ich mir überlegt, dass man eben Krabbeldecke zum Beispiel da gerade im Christbaumsnähe anlegt und dann das Kind dort anlegt, dass da die Weihnachtsdeko kann bestaunen und die Lichtchen anschauen kann, dass es einfach auch ein bisschen Zeit zum Staunen und Entdecken überkommt. Ja, ich habe mir auch überlegt, wie man das Kind noch ein bisschen in die Weihnachtsstimmung integrieren kann. Und das ist auch, indem man einfach den Tag durch ein bisschen Weihnachtsmusik laufen lässt, wo dann das Kind auch hört und ja, da auch ein bisschen Weihnachtsstimmung kommt. Es ist aber auch mega wichtig, dass man so kleinen Baby auch wirklich Ruhezeit gönnt, dass man auch spezifisch und wirklich sensibilisiert auf Bedürfnisse schaut, auf den Rhythmus vom Baby, dass man auch das Essen, also Stillen oder Shoppen gehen, auch in einem reizfreien Raum oder reizarmen Raum machen oder auch Schlafen in einem reizarmen Raum, dass es wirklich sich auch auf das kann konzentrieren, dass dann auch wirklich genug isst, wenn es Essenszeit ist. Nicht, dass dann von der Umgebung abgelenkt ist und dann so irgendwie nicht zufrieden ist den Tag durch, weil es eben ständig abgelenkt ist von diesen glitzernden, leuchtenden Sachen. Ja, genau. Ja, das wäre es zu Weihnachten von 0 bis 12 Monaten. Ja, und dann könnt ihr es hier auch noch weiter schauen für Weihnachten von 12 bis 18 Monaten. Und da könnt ihr noch weiter schauen für Weihnachtsgeschenke für Kinder. Viel Spaß und eine ganz schöne Weihnachtszeit wünsche ich euch. Tschüss miteinander!